Ladies and Gentlemen, Geld ist nichts anderes als eine direkte Reflexion von dir. Geld ist Energie, genau wie du auch Energie bist. Und wenn du anfängst, Geld zu verleugnen, beziehungsweise zu sagen, okay, ich brauche kein Geld oder Geld ist scheiße, böse oder wie auch immer, dann habe ich eine Frage an dich. Wie viel wert bist du dir eigentlich selber? Wenn du jetzt mal darüber nachdenkst, dir das schönste Leben auszumalen, das über deine Träume hinausgeht, wie fühlt sich dein Körper denn dabei an? Dein Nervensystem, ist es beruhigt oder ist es auf einmal wie in einem Alarmzustand? Wir erlauben uns nämlich oftmals Sachen nicht, die uns innerlich eigentlich so krass erfüllen. Damit meine ich nicht, dass Geld dich erfüllt. Damit meine ich, dass du anfängst, die innere Fülle zu sein. Und Geld ist einfach nur ein Verstärker für deine Freiheit, um sie wirklich auszuleben. Und ja, genau wegen dem ist Geld auch wichtig. Doch wenn du Geld willst, dann vertrau mir, fang an, deinen eigenen Wert zu erkennen.